Herzlich willkommen bei Klavierlernen mit Melanie. In diesem Video zeige ich dir, wie du in nur 5 Minuten was richtig Schönes auf dem Klavier spielen kannst, auch wenn du davor noch nie Klavier gespielt hast. Bist du dabei? Dann starten wir den Timer. Du weißt ja, auf den Klavieren gibt es einmal die schwarzen Tasten und einmal die weißen Tasten. Und dir ist bestimmt schon aufgefallen, dass die schwarzen Tasten immer in Zweiergruppen oder in Dreiergruppen aufgeteilt sind. Zur Orientierung. In der linken Hand drücken wir genau 2 Töne und die findet ihr hier. Passt auf. Und zwar, wenn wir jetzt von ganz unten kommen, dann überspringen wir jetzt eine Zweiergruppe und eine Dreiergruppe und dann spielen wir einmal bei dieser Zweiergruppe hier, der Ton, der direkt darüber liegt, den spielen wir mit dem kleinen Finger. Und bei der Dreiergruppe spielen wir auch wieder den Ton, der direkt darüber liegt. Mit dem Daumen, das hört sich doch schon vielversprechend an. Und diese Töne drückt ihr jetzt immer gleichzeitig. Dazu können wir jetzt auch zählen. Also, wir zählen 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Also ihr schlagt die Töne immer auf der 1 an. Und jetzt kommt die rechte Hand ins Spiel. Und da können wir jetzt wirklich jede schwarze Taste drücken. Also wirklich jede. Und es wird sich immer gut anhören. Also, wir probieren das gleich mal aus. Du kannst jetzt zum Beispiel auch die Töne hier oben spielen, dann hört sich das Ganze gleich viel heller an. Oder du machst einfach mal die Panda-Bären-Tatze. Das heißt, du haust einfach mit deinen Fingern hier wahllos irgendwelche schwarzen Tasten einfach mal rein. Glaub mir, da kann nichts schief gehen. Es wird sich alles immer gut anhören. Gib mir auf jeden Fall einen Daumen nach oben, wenn du diese Panda-Bären-Tatze ausprobiert hast. Ja, und wenn du dich fragst, wann kannst du denn jetzt immer die Tasten drücken? Du zählst ja immer die 1, 2, 3, 4 mit. Und die schwarzen Tasten in der rechten Hand kannst du entweder auf die 1, 2, 3 oder 4 platzieren. Also, wir probieren das mal aus. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ja, und du hörst es schon, ich spiele jetzt nicht immer auf jeder Zählzeit genau einen Ton, sondern manche Töne lasse ich dann auch einfach liegen. Also zum Beispiel spiele ich jetzt erstmal 4 Töne und einen lasse ich dann einfach 4 Zählzeiten liegen. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ja, und ihr hört schon, so entstehen dann schöne kleine Melodien. Ja, und da könnt ihr jetzt einfach mal ein bisschen ausprobieren. Du kannst zum Beispiel auch eine und dieselbe Taste einfach mal zweimal hintereinander anschlagen. Dann bekommen wir zum Beispiel sowas hier. Ja, also der Fantasie sind keine Grenzen gesetzt und du kannst da wirklich
Stundenlang rumexperimentieren und richtig schön in den Klang eintauchen. Wenn du magst, kannst du auch einfach mal die Rutsche ausprobieren. Die geht so hier. Das kannst du dann einfach mal während dem Spielen zwischendurch einfließen lassen. Wenn dir dieses Tutorial gefallen hat, dann teile dieses Video mit allen Menschen, die auch vom Klavierspielen träumen. Ich spiele dir jetzt noch mal ein bisschen was vor und du kannst dich schön zurücklehnen.